Wir verabschieden uns nun von der argentinischen Hauptstadt Buenos Aires, verbleiben aber noch im Einzugsgebiet des Rio de la Plata und erreichen schließlich genau an der offiziellen Trennlinie zum Atlantischen Ozean mit Punta del Este eines der populärsten Seebäder Südamerikas. Von unserem Schiff, das nördlich der von weitläufigen Stränden umgebenen Halbinsel vor Anker liegt, kommen wir per Tenderboot zu dem ausgedehnten Yachthafen der Stadt. Von dort erkunden wir die Südspitze der Halbinsel zu Fuß und erreichen rasch die dem Atlantik zugewandte Strandpromenade. Hier schwingen wir uns auf Leihfahrräder und folgen ein Stück weit der reizvollen Küstenlinie, bevor wir in die mondäne Wohngegend San Rafael einbiegen. Nach einer Besichtigung des sehenswerten Hotels L'Auberge beenden wir den ersten Teil unseres Aufenthalts mit der Rückgabe der Räder am Bikeshop. Nach der Besichtigung der Metropolen Montevideo und Buenos Aires bietet Punta del Este schon rein optisch ein reizvolles Kontrastprogramm. Hier dominiert elegante und stilvolle Beschaulichkeit, was auch bei dem Fußweg durch die Südspitze der Halbinsel sofort deutlich wird. Bald haben wir die Playa Brava auf der östlichen Atlantikseite mit ihren weitläufigen Sandstränden erreicht. Hier wird auch deutlich, weshalb Punta del Este auch das Monaco Südamerikas genannt wird, gilt es doch als beliebtes Ziel der schönen und reichen Prominenz. Wahrzeichen der Stadt sind Los Dedos, die Finger, die als originelle Skulptur aus dem Sand herausragen und für Erinnerungsfotos wie geschaffen sind. Hier werden wir vereinbarungsgemäß von einem Bikeshop mit Fahrrädern versorgt, die wir gemeinsam mit einem weiteren unternehmungslustigen Ehepaar für die weitere Erkundung der Stadt nutzen. Nach wenigen Kilometern unternehmen wir einen reizvollen Abstecher in das gärtnerisch gepflegte Wohngebiet San Rafael, das durch eine wunderbare Kombination aus beschaulicher Ruhe und sehenswerten Villenanlagen begeistert. Ein höchst empfehlenswerter Zwischenhalt bietet sich beim Hotel L'Auberge an, das sich mit seinem reizvollen Ambiente im eleganten Landhausstil sicherlich auch für einen längeren Aufenthalt eignen würde. Die weiterhin beschauliche Fahrt setzt sich nun bis zur Ankunft am Bikeshop fort, wo wir uns nach Rückgabe der Fahrräder ein Taxi mieten, um die 13 Kilometer lange Strecke zur Halbinsel Punta Ballena zu überbrücken, an deren Westseite mit der Casa Pueblo eine weitere herausragende Sehenswürdigkeit auf uns wartet. Nach flotter Fahrt nähern wir uns nun der Landspitze Punta Ballena, in deren Nähe bereits eine stilgerechte Wegmarkierung auf den Abzweig nach rechts zur sogenannten Casa Pueblo aufmerksam macht. Hierbei handelt es sich um das Haus und gleichzeitig das Hotel des bekannten uruguayischen Künstlers Carlos Villaro, das dieser im Stil eines griechischen Inseldorfes wie eine Skulptur erschuf. Da man sich weder von dem nicht frei zugänglichen Hotel noch von dem kostenpflichtigen Museum einen Gesamteindruck von dem großartigen Gebäude verschaffen kann, bleibt nur eine Kletterpartie hinab zur Küste über naturbelassener Steilgelände, was sicherlich nicht jedermanns Sache, aber dennoch ungemein lohnend ist.
Über 36 Jahre hinweg erweiterte Vilaro das Gebäude seit den 60er Jahren und schuf das attraktive Ensemble aus skulpturartig geformtem Zement ohne jegliche Baupläne. Danach geht es wieder zurück auf den Hügel, von wo aus man sich einen wunderbaren Überblick über die langgestreckte Küste bis nach Punta del Este verschaffen kann. Da unser Schiff dort bereits geduldig auf unsere Rückkehr wartet, kehren wir wiederum per Taxi zum Pier zurück. Natürlich ist auch hier zunächst ein sehr reizvoll erscheinender Schluck Bier gemeinsam mit unseren neu gewonnenen Freunden Pflicht. Vor der Abfahrt der Tenderboote vom Yachthafen erfreuen wir uns noch am Anblick eines Seelöwenpärchens, das sich hier recht wohl zu fühlen scheint. Auch während der Rückkehr zum Schiff bieten sich noch schöne Ausblicke auf Hafen und Stadt. Danach erliegen wir uneingeschränkt den Verlockungen der diversen Verführungen des Schiffes.